So, itzedder. Gut. Das erste Video auf YouTube. Gut, nimm auf. Ja, nimm auf. Okay. Also, grüßt eich, Leidl. Herzlich willkommen zu meinem Kanal. Und man sieht schon, en schönen Baum hat er da, der Michi, gell? En ganz en schönen Baum, so mit so richtig schöne Blätterl da, so saubere Kugel, gell? So, und da ich auch so richtig katholisch bin. Du bist überhaupt nicht katholisch. Freilich bin ich katholisch, du Depp. Saufen tust du auch wie ein Loch. Wenn man mal en Durst hat, dann hat man en Durst. Fluchen tust die ganze Zeit. Das ist Gottesanbetung. Ins Wirtshaus gehst statt in die Kirch. Ah, da trifft man sich halt einmal. Jetzt halt dei Fotzen. Also, da ich so streng gläubig bin, möcht ich eich heit die Geschichte erzählen, warum mir das Festl da überhaupt feiern. Das Weihnachten nennen sie das. Und zwar hat das alles angefangen, da sind zwei Leut in der Nacht spazieren gegangen, dann sind sie ein bissel weiter weggegangen, gell, der Seppi und die Mari. Und irgendwann waren sie so weit weg, gell, dass sie eine Unterkunft gesucht haben, weil die Mari war schwanger. Aber das Kuriose dabei ist, dass die Mari nicht vom Seppi schwanger war. Nein. Nein, ohne Schmarrn. Die hat mit gar keinen gehabt. Ja. Und Verzähl halt nicht so einen Schmarrn. Ja, das ist kein Schmarrn, das ist die Wahrheit. Gell? So, und jetzt gib mir Ruhe. Also, und dann haben sie halt überall angeklopft und keiner hat sie reingelassen, bis dann irgendwann einmal ein Bauer gesagt hat: „Passt auf, dürft's bei mir in den Stall rein. Ja, in den Stall dürft's rein.“ Dann haben sie sich gefreut. Und dann waren sie im Stall drin und wie's der Teufel so haben wollt, hat dann die Mari auch geworfen, ne? Und der Bub hat geheißen, oh Scheiße, wie hat jetzt der Bub geheißen? Wie hat jetzt der geheißen? Das gibt's ja nicht, heit hab ich's noch gewusst. Wie hat jetzt der geheißen? Jesus. Stimmt. Jesus hat er geheißen. Und dann ist ein Engel gekommen und der hat gesagt: „Das ist der Kind vom Gott.“ Ja, dann war's klar. Dann war's klar. Du, dass der auf einmal da wirft, ohne dass einer da gemacht hat. Und weil mir das einfach so super finden, feiern mir das Festl jetzt. Gell? Weil irgendwas muss man ja machen um die Zeit. Ja, und irgendwann später sind dann noch die drei Könige gekommen. Da zwei waren normal und einer hat sich angemalt. Das war ein Schwarzer. Freilich war der angemalt. Schwarz war er, du Depp. Ah, du Depp, das war doch kein Schwarzer nicht. Wenn jedes Mal die Buben, wenn das nachspielen vor meiner Tür, dann ist da nie ein Schwarzer dabei. Dann ist immer ein Bub dabei, der wo sich angemalt hat. Schwarz war er, du Depp. Ich werd doch einen Schwarzen von einem Angemalten auseinander kennen. Bist du ein ganz schöner Rassist, gell? So, auf jeden Fall haben die drei Könige dann den Schratzen da Geschenk gebracht, gell? Und alles war gut. War, genau. Und deswegen feiern mir Weihnachten, gell? Und ja, das ist halt ein Festl, da wo man feiern tut, gell? Und ja, ich lass das schon immer krachen. Man soll ja da das auch richtig genießen. Und beim Schwaiblinger unten, Zonagl-Gliedldorf, gell, da ist jetzt momentan das Bier umsonst. Kauft euch ruhig ein bissel mehr ein Kasten und feiert das mit mir mit, gell? Also, in dem Sinn, ein schönes Festl. Ja, also. Servus. Und mich? Wo druck ich noch drauf? Es geht nicht aus. Sag einmal. Ah, da ist er. Da.